Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile et alta, più che creatura. Jungfrau und Mutter, Tochter deines Sohnes, mehr denn sonst ein Geschöpf groß und voll Demut, vorausbestimmtes Ziel des ewigen Rates. Du bist, durch die menschliche Natur so geadelt ward, dass es verschmäht, ihr Schöpfer nicht hat, sein eigenes Geschöpf zu werden. In deinem Leib hat sich aufs Neu entzündet die Lieb, durch deren Blut im ewigen Frieden uns diese Blume hier erblühen konnte. O Herrin, so groß bist du und so mächtig, dass wer nach Gnade strebt und dich nicht anruft, der wünschte sich zu fliegen ohne Flügel. In dir ist Erbarmen, in dir ist Mitleid, in dir wohnt Herrlichkeit, in dir einzig, was immer ein Geschöpf an Güte fasst. Der hier nun, welcher von der tiefsten Lache des Universums bis hierher gesehen hat, der Geister leben all, eins nach dem anderen, fleht dich um Gnad an, Kraft ihm zu verleihen, so dass er höher noch sich mit den Augen aufschwingen könne, hin zum letzten Heile. Auch flehe ich, Königin, die, was du willst, auch vermagst, dass unversehrt du ihm erhaltest, nach so erhabenem Anschauen sein Verlangen. Dein Schutz besiege seine menschliche Regung. Die Augen, die Gott liebet und verehret, bewiesen auf den Redner fest sich richtend, wie sehr ihr angenehm ein fromm Gebet ist. Dann wandte sie sich zu dem ewigen Lichte, zu dem den Blick, wie uns obliegt zu glauben, nie ein Geschöpf mit gleicher Klarheit wandte. Und ich, der ich dem Ziele jedes Wunsches jetzt mich näherte, wie es mir beschieden, fühlte die Flamme der Sehnsucht in mir schwinden. Es lächelte mir Bernhard einen Wink zu, aufwärts den Blick zu richten, doch von selber war ich bereits so, wie er es begehrte. Weil meine Sehkraft, immer klarer werdend, jetzt weiter in den Strahl und weiter vordrang des hohen Lichts, das in sich selber wahr ist. Fortan war höher mein Schauen als unsere Sprache, die ihm nicht gewachsen ist. Und das Gedächtnis auch muss so vielem Übermaße weichen. Gleich jenem, der im Traum etwas gesehen hat, dem nach dem Traum nur der Empfindung Eindruck verbleibt und nicht zum Sinn heimkehrt das andere. So bin ich jetzt, da mir fast ganz verlöscht ist meine Vision und doch ins Herz das Süße noch, das draus entstand, mir träufelt. Also löst sich der Schnee am Strahl der Sonne. Also ging der Sibylle Spruch verloren beim Windesweben auf jenen leichten Blättern. O höchstes Licht, so weit erhaben über den menschlichen Begriff, leih nur ein weniges von dem, wie du erschienst, dem Sinn mir wieder. Und meine Zunge lass so mächtig werden, dass sie einen Funken deines Glanzes nur den künftigen Geschlechtern lassen möge. Die Schärfe des lebendigen Strahles, die ich ertrug, hätte, glaub ich, mich geblendet, wenn ich von ihm den Blick gewendet hätte. Und mir gedenkt, dass ich dadurch nur kühner sie zu ertragen noch ward. Und dahin kam mein Schauen der unbegrenzten Kraft zu einen. O Gnadenfülle, die es mich ließ wagen, so weit ins ewige Licht zu schauen, so, dass sich meine Sehkraft drin erschöpfte. In seiner Tiefe sah ich, wie sich einet, verbunden in ein einziges Buch mit Liebe, was auf des Weltalls Blättern sich zerstreut. Zufall und Wesenheit,
und ihr Verhalten in solcher Art zusammen all geschmolzen, dass, was ich sage, nur ein schwacher Schein ist. Ein Augenblick ist mir hier mehr Schlaf drum, als 25 Jahrhunderte waren, seit einst Neptun ob Argos Schatten staunte. So schaute denn mein Geist in voller Spannung, fest, unverrückt, aufmerksam hingegeben. Und mehr entzündet er im Schauen sich. Von nun an wird für das selbst, an das ich mich erinnere, knapper sein mein Wort als eines Kindleins, das an der Brust noch netzt die Zunge. Nicht, dass mehr als ein einfaches Bild zu sehen sei, in dem lebendigen Licht, das ich beschaute, das immer ist, wie es vorher gewesen. Nein, weil durchs Schauen sich meine Sehkraft mehrte, verwandelte für mich, indem ich selber mich änderte, sich jener einige Anblick. In der Substanz, der unergründlich klaren, des hohen Lichts, erschienen mir drei Kreise, dreifach an Farbe und von einem Umfang. Und einer schien der Widerschein des anderen. Wie ein Regenbogen des anderen Feuer gleich ausstrahlt von beiden, schien der dritte. Wie kurz und schwach mein Wort ist gegen meine Vorstellung, die verglichen dem Gesehenen so ist, dass es nicht genügt zu sagen, wenig. O ewiges Licht, das in dir selbst nur ruhend, allein du selbst dich kennst und dich erkennend, so wie von dir erkannt, dir liebend lächelst. Die Kreisform, die in dir also erzeugt schien, wie rückgestrahlte Helle. Als ich etwas mit meinen Augen sie ringsum betrachtet, zeigt in dem Innern mir mit unserem Bilde von seiner eigenen Farbe sich bemalt, so dass ich meinen Blick ganz drein versenkte. Dem Geometer gleich, der drauf gerichtet ganz ist, den Kreis zu messen und, ob sinnend, doch das Prinzip, das er bedarf, nicht findet. Also war ich bei diesem neuen Anblick. Sehen wollte ich, wie das Bild sich zu dem Kreise verhält und wie es darin Raum gefunden. Doch genügten nicht dazu die eigenen Flügel, bis dass mein Geist von einem Blitz durchzuckt ward, in welchem sein Verlangen sich erfüllte. Der hohen Fantasie gebrach's an Kraft hier. Doch schon schwang um mein Wünschen und mein Wollen, wie sich gleichförmig dreht ein Rad, die Liebe, die da die Sonne rollt und anderen Sterne.